Hi, ich bin der Madl und ich darf euch begrüßen zu einer neuen Review hier auf Penread Music und heute geht es um das neue Album von Nelly Furtado, Seven. Sieben Jahre Pause und jetzt die Rückkehr mit dem siebten Album, das passenderweise auch gleich Seven heißt. Nelly Furtado will es nochmal wissen. Zuletzt hat es ja nicht mal ganz so gut geklappt, um den einstigen Superstar ist es ein bisschen ruhiger geworden. Das letzte Album, The Ride, ist zudem ziemlich gefloppt, war in den Charts nicht ein großer Erfolg und ja, jetzt gibt es eben nochmal einen neuen Versuch, einen neuen Anlauf. Und Seven tut eine Sache in erster Linie überhaupt nicht, nämlich weh. Dieses Album tut nicht weh. Die 14 Songs sind durchaus okay gemacht, finde ich, haben den ein oder anderen ganz passablen Chorus auch zu bieten, allerdings auch keinerlei, wirklich keinerlei besonderen weiteren Auffälligkeiten mit dabei. Außerdem weiß ich nach mehrmaligem Hören dieses Albums immer noch nicht so recht, um was es dabei geht. So richtig tiefgründig will die Platte einfach nicht werden und ich glaube aber auch, dass sie das gar nicht mal muss. Da reicht es schon, wenn man einen Song wie Corazon bekommt, der auf diesen Urban-Latin-Train so raufspringt, natürlich viel Pop dabei, und wir, Nelly, bei ihrer besten Doja Cat-Imitation zuhören dürfen. Ein bisschen exaltierte, sagen wir mal so, Betonung, ein wenig Sprechgesang, dann natürlich eine sehr poppige Hook. Fertig ist das ganze Ding. Finde ich alles ganz solide. Allgemein ist mir aber einfach aufgefallen, dass Nelly Futado ordentlich Inspiration bei der Zeit sehr angesagten Szenegrößen gefunden hat. Teilweise wirkt Seven nämlich wie ein Compilation-Album, ein Karaoke-Imitationsabend, der eher nicht sehr ernst genommenen sollte, würde ich sagen. Love Bites ist ein Song, der soll wohl ein bisschen so Charlie XCX mit der Retro Britney Spears so zusammenbringen, was tatsächlich nicht mal so schlecht funktioniert, da Nelly auch ihre eigene typische Stimmfarbe auch noch ein bisschen durchblitzen lässt. Das ist wirklich okay. Wem das zu poppig ist, der kann einen Song wie Better for Worse hören, den Nelly Futado ganz offenbar nach einem sehr langen Studium von Cesar's Control geschrieben hat und gleich noch die komplette Palette des R&B-Stars mitkopiert hat. Da geht es also um Ausdrucksweise, da geht es um Intonation, da geht es um diese Schnorkel, diese Phrasierungen. Das ist alles schon sehr auffällig, das klingt ein bisschen wie nach Cesar, nur halt eben ohne diese Stimmfarbe, die Cesar mit sich bringen würde. Den Vogel schießt Nelly Futado dann aber sicherlich mit dem Song Floodgate ab, einem der weichgespültesten Popsongs seit dem letzten reinen Pop-Post-Melone-Album. Gut, ja, kann auch an den Produzenten liegen, die haben nämlich in der Vergangenheit schon mit Post-Melone zusammengearbeitet und auch jetzt mit Nelly an diesem Werk da wirklich zusammengeschrieben. Das ist wirklich der softeste Pop-Song, den ich seit langem gehört habe. Wirklich das Einzige, was den Song irgendwie spannend macht, ist das Warten auf den Einsatz von Post-Melone, der überraschenderweise aber nicht eintrifft. Ein Lied, das in seiner generischen Anmutung nur schwer zu unterbieten sein wird in diesem Jahr, davon gehe ich mal ganz sicher aus. Und es reicht nicht, dass Nelly sich an anderen KünstlerInnen abarbeitet. Nein, auch die Feature-Gäste müssen sich im chameleonartigen Gesang oder im chameleonartigen Sound versuchen. Blacky gibt sich auf Crown die größte Mühe, wie Justin Bieber zu klingen. Und ich gebe ihm definitiv ein paar Punkte für diesen Versuch. Er ist sicherlich nicht die erste Bieberische Copycat, die wir bekommen, aber auch nicht die schlechteste. Trotzdem, der Landsmann von Nelly Futado, das Original, ja, ist schon nochmal was anderes. All Comes Back ist so ein Song, der bringt ein bisschen Gospel mit, da gibt es so Chöre, während das anschließende Save Your Breath schlicht einfach anstrengend ausfällt. Nelly singt hier ziemlich scharf, ziemlich schrill, über den eigentlich ziemlich guten energiereichen Beat, aber zerstört mit dem Vortrag ziemlich viel, beziehungsweise gilt das eigentlich für alle am Lied beteiligten MusikerInnen und das sind ziemlich viele. Ready for Myself will dann noch ein bisschen Stimmung verbreiten, bleibt schlussendlich aber repetitiv und dementsprechend auch sehr eintönig. Über Fantasy kann ich dann dasselbe sagen, es wirkt nicht wirklich spannend oder aufregend. Better Than Ever gibt sich dann balladenhaft groß, finde ich, und kann tatsächlich auch mal ein klein wenig mehr Drive und Opulenz vorweisen, aber wirklich nur marginal. Und dann, wenn man glaubt, dass man irgendwie alles schon gehört hat, kommt plötzlich ein Jodler daher. Dadurch wird schon im Intro von Take Me Down verraten, das wird definitiv nichts werden, also wirklich gar nichts. Die anschließende, sehr durchschaubare Reise durch die einfältigsten Pop-Akkorde, die man sich noch vorstellen kann, die lassen das Adrenalin einfach nicht mehr steigen. Ziemlich schade, aber wie gesagt, so richtig weh tut es dann auch nicht, weil es gibt so Songs wie Honesty oder auch den Closer on Title, die können sich immerhin noch ein bisschen abheben, finde ich. Auch wenn man sehr vieles in dieser Form schon von anderen KünstlerInnen in diesem Jahr gehört hat, natürlich auch besser gehört hat, ist Seven ein Album, das für Menschen gemacht ist, die auf Popmusik stehen, die einfach nur gerne Musik hören, um sich berieseln zu lassen. Ich glaube, dann funktioniert dieses Album ganz gut, komplett basic, glücklicherweise aber auch keine Vollkatastrophe. Dafür sind die Lieder schlussendlich einfach zu solide gemacht. Ich kann diesem Album 5,6 von 10 Punkte geben. Das war die kurze Review zum neuen Album von Nelly Futado. Ich hoffe, euch hat das Video gefallen. Bitte like es, abonniert den Kanal, schreibt es in die Kommentare, wie es euch damit so geht. Und dann sehen wir uns hoffentlich bald wieder bei einer neuen Review hier auf Penread Music. Bis dann wünsche ich euch alles Gute und ciao.